Wunderbar! Wir beide haben hier draußen eine größere Gaudi, als die im Wasser. Und wie gut er jetzt schon fangen kann, unser Shorsi. Ach was? Na komm, Schulzi, eine werden wir doch noch verdrücken. Nein, ich mag nicht. Ich glaub, mir wird schlecht. Mir selbst geht's ja auch gar nicht so gut.